A bunch of dreamers with they fist up. Trigger happy, aiming high, we never give up. When we fall, it's 'cause we stood for what we came for. I guess it's time a brother finally took the chains off. Hallo zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Wir haben ein Gameplay vom Typert, das wir uns hier reinziehen. Und zwar schafft er seine erste Moab hier. Herzliche Gratulation. Sehr schön gespielt. Und man könnte den Eindruck bekommen, dass er am Anfang doch ein bisschen am Campen ist, aber weit gefehlt. Er wird sich hier nämlich noch ganz gescheit eigentlich über das Spielfeld bewegen, über die Map. Und was hat er dabei? Er hat Spezialistenpaket am Start. Weit verbreitet ist die Meinung, dass man mit dem am einfachsten zu einem Moab kommt. Und ich habe bis jetzt noch nichts gesehen, wo dort dagegen spricht. Weil man ja Kills alle mit der Waffe muss machen. Die Waffe selber. Schön am Reinflöteln, schön am Reinflöteln. Ist natürlich ein M4. Und hat dran den Schalldämpfer. Und der Herzschlagsensor. Der Herzschlagsensor ist immer so ein bisschen zwiespältige Sache, würde ich sagen. Man ist häufig, wenn man den braucht, sehr oft am Draufschauen. Geht dann fast ein bisschen defensiver vor, als man sonst würde, wenn überhaupt. Und das ist teilweise ein bisschen schade. Weil es hemmt eigentlich der ganze Spielfluss. Jetzt, um die Moab zu bekommen, habe ich schon Menge gesehen, die mit dem Herzschlagsensor gespielt hat. Weil klar gibt es immer nur die Assassin-Typen, die den verarschen. Oder Assassin Pro, besser gesagt. Aber sonst kann man sich eben schon einen kleinen Vorteil schaffen und auf gewisse Situationen besser vorbereitet sein, indem dass man einen Hinweis darauf bekommt, von wo das der Gegner etwa kommen kann. Jetzt bei weitem hat der Typer hier auch ein paar Mal anders Schwein gehabt. Und genau das gehört in meinen Augen eigentlich fast zu jeder Moab-Serie, weil ich meine, 24 Kills, wenn Hardline drauf hast, oder 25, macht das zuerst mal. Mir ist das selber auch noch nicht gelungen, das Beste sind, glaube ich, 20 gewesen. Und ja, darum ist es schon sinnvoll, wenn man sich die Vorteile, die man sich kann holen, auch holt und darum vielleicht mal den Herzschlagsensor drauf tut. Dass es auch anders geht, habt ihr ja bei Moab vom Queenie gesehen. Der ist wirklich, wirklich sehr gerascht, auch wenn er mit der FMG 9 gespielt hat. Es ist definitiv ein übelst schweres Unterfangen, wo eben, wie gesagt, sehr viel Glück auch dazu gehört. Und pures Können ist es in meinen Augen eigentlich fast nie. Weil es ist zu viel los auf diesen Maps. Es muss nur irgendwie einen Stealth-Bomber geben, der einem oben durch mit Bomben zuschüttet, und dann kann er schon Feierabend sein. Oh! Der letzte Kill noch gemacht, wunderschön, und er abkassiert worden. Das würde ich sagen, ist doch Timing. Zieht nicht die ganzen roten Punkte rein. Da wird jetzt gerade Feierabend gemacht. Schön gespielt, Typert. Hoffe, hat euch gefallen. Schöne zusammen. I probably make it stop, yeah. Even if I'm not, though. Even if I'm not, I probably make it.